Ich han halt nicht mal TikTok. In dem Fall muss ich es einfach abladen. Ach. Ich habe mir eigentlich geschworen, dass ich nie würde TikTok abladen, aber hey, jetzt sind wir da. Alter, was? Choose your interests. Aber sicher. Ja, ja, sicher. Ich glaube, wir suchen einfach mal am besten Dances. Show you how to get it. It go right foot up, left foot slide, left foot up, right Ey, foot. Wenn ich die Lieder bringe, werde ich instant Copyright claimed. Egal, das sollte ich können machen. Okay, ich hoffe, man sieht mich und ich hoffe, man hört mich. Let's go. Right foot up, left foot slide. Show you how to get it. It go right foot up, left foot slide, left foot up, right foot slide. Basically, I'm saying either way, we bout to. Okay, das hat jetzt übelst wack ausgesehen und das wird ja keinen Award gewinnen. Aber ich bin eigentlich voll zufrieden. Okay, es war auch ein übelst einfacher Tanz gewesen. Egal, gehen wir weiter zum nächsten Tanz. Okay, das könnte man machen. Ist noch lustig, ich sehe nur Frauen, die das gemacht haben und meistens das Zweite. You're the only one on my mind. La di dee la da da do da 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 me da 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 you. La di dee la da da do. There's only me, there's only you. La di Okay, ich glaube, ich werde nicht mehr mit dem Tanz weitermachen, weil er sonst nur noch dümmer aussieht. Hey, wieso mache ich das Video überhaupt? Ich kann eh einfach gar nicht tanzen. Oh mein Gott, in ein paar Jahren werde ich mich irgendwo bewerben und nachher tut mein Arbeitsgeber sich über mich informieren und sieht so das Video. Wäre theoretisch möglich. Ey, ich probiere es einfach mal. Ich zieh Finken an, Alter. Okay, nein, bei mir sieht das eh nie besser aus als das, was es jetzt gerade war. Und es ist so unglaublich schnell. Alter, und das tut so weh mit den Fersen, einfach straight auf den Boden. Egal, das ist für mich eigentlich gar nicht mal so schlecht gewesen, für das, dass ich das vielleicht so 10, 15 Minuten jetzt gemacht habe. Das war eigentlich voll okay gewesen. Eigentlich nicht. Okay, ich habe keinen Bock mehr auf die hure Tänze. Das wär's auch schon gewesen mit dem Video. Wenn euch das Video gefallen hat, auch wenn ich richtig dumm ausgesehen habe beim Tanzen, dann lasst doch gerne einen Daumen gegen oben da. Ey, bei 50 Likes mache ich einen zweiten Teil. Ich hätte das einfach nicht sollen sagen. Aber ja, das wär's auch schon gewesen mit dem Video und ich sehe euch gleich wieder, hoffentlich nicht zu einem Tanzvideo. Ciao zusammen.